Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda Oracle of Ages. Wir wollen die Full Belt zurückholen mit dem Benny, und ich immer noch nicht. Ah, ich will den Benny. Wieso? Ich meine, du bist schon. Fuck. Mit A springt man. Ich meine, du bist schon nett und so und sicher voll kuschelig, aber ja, doch der Ricky Welle. Hey, mein Chef. Aber ich wäre so gern noch hier geblieben. Na gut, ich gehe. Ich will also gumpen können. What the fuck? Dann wieder über die Schlucht, habe ich gerade sagen. Und es zieht natürlich mir Leben ab und ihm nicht. Wir gehen wir jetzt da so und so. So. Nope. Ja, das ist ein Irrgarten. Gehen wir da oben durch und da so, möglichst nicht runtergehen. Da kaputt machen, ein paar Arcanumkerne aufsammeln. Und wir gehen weiter. Fuck. Tot? Ja, Mann, so geht er. Wo geht's denn? Das schauen wir nachher an, was dort hinten geht. Oder vielleicht müssen wir sogar dort hinten. Okay, ja, ein Ring von mir aus. Wir haben nur noch 0,75 Leben. Was ist mal da? Und dann, was irgendwer auf die Idee sollte kommen. Ja, haut doch ab! Ihr sind doch viel so gemein! Ihr werdet mich immer verfolgen und töten! Da, komm, da. Hä, mein Chef! Aber ich war sogar nicht hier geblieben. Ah, gut, ich gehe. Okay, ja. Der zweite, wo auch ein sehr originelle Texte kam. Also ich meine, ich finde das Spiel ja schon geil und so. Aber wenn ich immer sagen lasse, dass es mehr so eine Art Nachmachung ist von, was ist es? Link to the Past? Oder The Legend of the Windfish, oder wie auch immer das schon wieder heißt, ich weiß gar nicht. Irgendwas mit einem Windfisch auf jeden Fall. Irgendwas so ein Mixmasch von denen ist das scheinbar. Aber ich muss sagen, das Spiel ist eigentlich schon noch geil. Einfach das Dialoge manchmal wirklich haargenau die gleichen. Fuck! Haargenau die gleichen sind. Wie soll ich jetzt. Sorry, aber das ist mal zu riskant. So. Ich hole mir jetzt tatsächlich mal noch ein paar Herzli, möglicherweise. Nein, möglicherweise auch nicht. Herzli, Herzli, Herzli. Fuck. Die können auch aus dem Boden rauskommen, wie ihr gerade gesehen habt. Das sind so komische irgendwas Insekten. Aha. Jetzt muss ich fast. Ja. Und wir sehen, glaube ich, zum ersten Mal in dem Spiel den Endscreen. Das ist sicher noch fortsetzen. Wenn wir halt wieder dahinter. Oh, hau ab. Ja, schwebt du ruhig und. Ah, du bist schon ein kleiner Sack, oder? Da. So. Jetzt gehen wir zurück. Wir haben wieder ein kleines Leben. Da wird nicht weit lange, wenn ich weiterhin durch runtergehe. Aber ja. Für das Stückchen da wird es hoffentlich lange. So, oh Gott, gut geschafft. Moment. Wieso bist jetzt du wieder dort? Willst du mich verarschen? Muss ich euch alle, also quasi so an einem Stück? Ist der andere auch dort gewesen? Habe ich irgendwie übersehen? Da! Ja, ich will mich noch verarschen. Ich habe euch schon alle zurückgeholt und jetzt geh noch mal um die scheiß Kurve rum. What the fuck? So, jetzt das auch. Oh Gott. Da und jetzt du, ja, gang zurück zu meinem. Ey, what the fuck? Muss ich jetzt zu dem Chef zurück, dass der mir quasi kann den Auftrag nochmal geben? Obwohl ich das schon gemacht habe, nur weil ich gestorben bin, hätte er mir nicht, hätte dann da mich dann nicht gar können da vorne respawnen. Oder so. Können wir jetzt schon mal da schauen, was da noch ist. Das regt mich doch jetzt auf. Du bist sicher eine Fee, wo mir alles hält, oder? Danke. Lass mich deine Beschwerden lindern. Ha. Spielmechanik. Ein Noter Abzug. Ich meine, ich bin auch froh, dass ich nicht irgendwo am Anfang wieder anfangen muss. Aber das ist schon ein bisschen übertrieben. Hey. Da stirbt so. Immerhin. Ich hasse die Viecher, ja, das tu ich. Da. Du willst mich die Fullpelz holen lassen, ja, ich weiß, bla bla bla, Kollege, ja, ey, Kollege, ja, Kollege, Kollege, unwegsames Gelände, okay. Bla bla bla, Brücke fertigstellen. So, jetzt. Jetzt nochmal von vorne. Jetzt sind wir das kaputt machen, dann fliegen wir da so hin, dann fliegen wir da oben hin. Und dann absteigen und mit dem Typ reden, Chef, ja, gang zurück, gut. Einer haben wir, einer von drei. Dann gehen wir da so, bla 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 bla, und so, bla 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 bla. Jetzt sind wir da. Gehen wir da so über, warte kurz, gehen wir da so über, warte kurz, gehen wir da so, ja. Es tut mir echt leid, dass mir das alles tutti quanti nochmal mitmachen. Aua. So, jetzt sind wir da oben. Das hätte ich auf Anfang an so schnell können gehen. Okay. Du, zurück zum Chef. Ja, gut, jetzt fehlt nur noch eine. Und ich glaube zwar, wir könnten den Bonus von der Fee nochmal einholen, aber ein Versuch ist es wert. Solange ich jetzt einfach nicht so oft sterbe. So, zurück. Jetzt frage ich mich einfach. Stirb. Da. Aua! Gott. Okay, der Ring haben wir immerhin. So, jetzt haben wir einfach wieder fast kein Leben mehr. Zum Glück mache ich nicht das so extra hard, dass ich weitergehe, ohne die Herzen einsammeln. Okay, dann müssen wir da rauf. Also, die Herzcontainer meine ich, weil man bekommt ja jeden Boss einen Herzcontainer, man bekommt Herzteile. Und es gibt so quasi Leute, die machen da: "Oh, ich bin so voll krass, ich mach da ohne Herz. Ohne Herz." Jetzt! Du musst nicht reingehen, bevor ich anfange zu drücken. Kann ich dem seine Blätter auch nicht irgendwie kaputt machen oder so? Da. Hey, mein Chef, ja, du wärst gern geblieben, das verstehe ich, du komisches Känguru. Hey, ich würde. Hey, wir müssen nicht zurück. Immerhin etwas. Aha, ja, da sind sie ja. Etwas spät, was? Also an die Arbeit. Keine Pausen mehr, bis die Brücke steht. Jawohl, Chef. So. Tusch. Tusch. Wir sind fertig, Chef. Was? Ihr seid schon fertig? Hätte nicht gedacht, dass ihr Trottel auch arbeiten könnt. Aber wir haben keine Zeit für Pausen. Auf, der nächste Auftrag wartet. Jawohl, Chef. Okay. Ciao, ihr Idioten. So. Dann gehen wir jetzt wohl auch mal so da. Böse Monster. Was sind wir da? Symmetria-Stadt. Ja. Das war wohl mal. Da kommen wir nicht rein. Schade. Das war wohl mal eine schöne Stadt, ne? Da kommen wir, glaube ich, auch nicht rein. Dort ist nachher der Dungeon, wenn ich richtig in Erinnerung kann. Hey. Häng jetzt mal. Gehen wir mal da runter. Ich glaube, da unten ist nämlich das Portal. Haben wir jetzt alles? Nein, ein Ding haben wir noch nicht erkundet. Da. Sturmsame! Sturmsame! Ja, du hast Sturmkerne. Ihr Wind bringt dich an jeden anderen Ort. Öffne deinen Samenbeutel. Ich kann es wieder nicht können lesen. Ja, ich weiß, ich sollte genauer lesen. Tut mir furchtbar leid. So, jetzt haben wir aber da unten, sollten wir theoretisch. Du dreist jetzt nicht, danke. Oh, hör doch auf! Ich habe auch Gefühl. Au. So. Jetzt nur du. Wo bist du, wo bist du, wo bist du? So. Dort hinten. Okay, wie kommen wir dort hin? Wie kommen wir dort hin? Wie kommen wir dort hin? Und da scheiß Piepse. Ah, Moment, da geht's auf. Da hab ich gar nicht gesehen. Okay, dort hin müssen wir auch noch. Herzteil und so. So. Dann, oh Gott. Herz. Oh. Aua. Pff. Herzteil. Boom. Voll den Speer rein. Ja, so geht das. Nein. Fuck. Nein, oder? Also, du bist nicht wieder rum, oder? Oh Gott. Ich habe schon gedacht, dass die Typen wieder rum sind und wir jetzt genau das Gleiche nochmal machen. Also dann hätte ich den Controller an die Wand geschmissen. Ich glaube, das erstmal vorspulen. Also zwei Sachen, die mir aufgefallen sind. Erstens, die Viecher brauchen zwei Hits von seiner Stampfattacke. Zweitens, wir haben schon wieder kein Leben mehr. Und drittens, der geht nicht dort rauf, weil es ihm zu heiß ist. Oh, es ist heiß. So viel Hitze vertrage ich nicht. Tut mir leid. Und wir müssen leider rauf. Du, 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 du. Der traurige Dorf. Oh, wow! Oh, wow. Okay. Also, wir haben was gefunden. Nice. Dann machen wir doch mal. Ich glaube, das ist der einzige Screen, wo es zwei Portale auf einem Ding hat. Dann gehen wir mal dort rein und schauen, wie Symmetria Stadt in der Vergangenheit ausgesehen hat. Auch nicht viel gesünder, habe ich das Gefühl. Der Vulkan ist scheinbar gerade am Ausbrechen. Oh Gott, okay. Pegasus zusammen haben wir noch nicht, oder? Nope. Ja, dann ist auch egal. So. Ja, du Hex da. Komm. Herzl, Herzl, Herzl! Und wir sind gerade in der Nähe. Du schon wieder. Denkt ihr, ist alles aus meinem mutigen Marfa knüpfen. Ja! Du hast ein Herzteil. Sammle vier davon, um einen ganzen Herzcontainer zu erhalten. Blablabla. Okay, dann haben wir das da hier, das da hier. Uff, du mieser Kleiner, das merke ich mir. Vielleicht kann man mal jetzt rein. Ja. Aber bevor man die Stadt erkundet, tue ich mal, kann man da rein, das klingt schöner. Tue ich die Folge beenden. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Und ja, tschüss.